Sogar meine Frau muss zum TÜ-Taunus. Liebe Facebook-Freunde, heute wieder ein Post aus unserer Reihe Ihr fragt, wir antworten per Video. Wir haben heute eine Anfrage vom Robert aus Großumstadt. Robert fragt, er hat die Bremsbeläge jetzt selbst gewechselt und auf einmal quietschen die Bremsen. Ich gebe das Ganze weiter an unseren Technikpapst, David. Also, Robert, hi. Und zwar, was sein kann, ist, dass einfach nur Verschmutzungen in der Bremse sind und dadurch halt dieses Quietschen entsteht. Okay. Was ich wirklich empfehlen würde, ist, bring das Auto in eine Fachwerkstatt, lass es zerlegen, an bestimmten Stellen schmieren, am besten nicht selber machen, weil wenn man nicht unbedingt eine Ahnung hat, das kann bös ins Auge gehen. Ne? Also auf jeden Fall wieder eine Fachwerkstatt am besten rein. Zurück zu dir, Ingo. David, vielen Dank. Robert, ich hoffe, du bist mit der Antwort zufrieden, auch wenn du vielleicht das nicht hören wolltest, aber Technik ist halt nun mal etwas für Fachmänner. Das war's für heute, macht's gut, bis demnächst. Sogar meine Frau muss zum TÜ-Taunus.